Hallo liebe YouTuber, herzlich willkommen auf meinem Kanal. Im letzten Video habe ich mich mit der Frage Seilfett oder Mike Sanders beschäftigt. Daraus entstand eine sehr interessante Diskussion, wo ich gebeten wurde, dieses Thema noch genauer zu behandeln. Deshalb folgt jetzt dieses Video mit dem Thema 10 Wahrheiten über Mike Sanders. Also, jetzt geht's los. Wie gefährlich ist Mike Sanders beim Schweißen? Natürlich werden jetzt viele sagen, wo Mike Sanders ist, rostet nichts. Also man muss an diesen Stellen nicht schweißen. Aber bei Unfallschäden schon. Deshalb gilt dabei Folgendes. Betroffene Bereiche ausschneiden und die angrenzenden Bereiche mit einem Silikonentferner reinigen, dann können die Arbeiten vorsichtig durchgeführt werden. Dabei aber immer daran denken, dass Mike Sanders brennbar ist. Kann Mike Sanders mit einem Pinsel aufgetragen werden? Ja, natürlich, das funktioniert, aber leider nur in der flüssigen Form, das heißt nach dem Erhitzen. Und hier muss man eine Sache wissen, die Oberfläche sieht selbstverständlich nicht so gut aus wie nach dem Sprühen. Wie wird Mike Sanders für die Anwendung am besten vorbereitet? Im Normalfall muss Mike Sanders zum Vorsprühen auf ca. 90 bis 100 Grad Celsius erhitzt werden, bei einer kälteren Umgebung sogar auf 100 bis 120 Grad Celsius. Am einfachsten funktioniert es mit einem Schmelzautomaten, der von dem Hersteller empfohlen wird. Leider ist es eine sehr kostenintensive Lösung. Ich habe dir den Schmelzautomaten unten in der Videobeschreibung verlinkt, da kannst du dir den Preis angucken. Deutlich günstiger kann man das mit einem alten Topf realisieren, indem man das Fett auf dem Herd zum Schmelzen bringt. Dabei aber unbedingt darauf achten, dass es nicht zu heiß wird und dass das Fett kein Feuer fängt. Im Notfall daran denken, dass das Feuer nicht mit Wasser gelöscht werden darf. Kann Mike Sanders direkt auf den Rost aufgetragen werden? Ja, damit kann man den Rost auf jeden Fall sehr gut versiegeln und seine weitere Entwicklung stoppen. Es wird aber empfohlen, da wo es möglich ist, den Rost mechanisch mit Hilfe einer Drahtbürste zu entfernen. Wie verhält sich Mike Sanders im Sommer bei hohen Temperaturen? Das, was auf einer Seite zu seinen Vorteilen zählt, ist auf der anderen Seite sein Nachteil. Im Sommer wird aufgrund der hohen Temperaturen das Fett flüssig und wandert in die Blechfalze, Schweißnähte und andere Bereiche, die er früher nicht erreichen konnte. Dadurch bietet er den besten Schutz gegen Rost. Das kann aber auch dazu führen, dass das Fett durch das Wandern das Fahrzeug verlässt und unschöne Flecken hinterlässt. Ist Mike Sanders schädlich? Mike Sanders wurde nicht als Gefahrenstoff eingestuft, deshalb sind keine besonderen Schutzmaßnahmen notwendig. Aber aufgrund der relativ hohen Temperaturen werden lange Kleidung und feste Handschuhe empfohlen. Wie sieht es aus mit der Gummi- und Kunststoffverträglichkeit? Das ist auf jeden Fall ein sehr schwieriges Thema. Dazu gibt es so viele Meinungen, dass man eigentlich nicht eindeutig sagen kann, ob Mike Sanders gummiverträglich ist oder eher nicht. Schreib mir deshalb in die Kommentare, wie deine Erfahrungen aussehen. Ich persönlich bin der Meinung, dass dieses Thema unbedenklich ist. Wie sieht die Langzeitwirkung aus? Ja, Mike Sanders gehört zu den besten Rostschutzpräparaten, die auf dem Markt erhältlich sind. Unter anderem auch deshalb, weil die Langzeitwirkung hervorragend ist. Man kann also erwarten, dass mindestens 5 Jahre das Fahrzeug perfekt geschützt ist. Muss die Verkleidung bei der Behandlung der Türen abgebaut werden? Ja, das soll man auf jeden Fall tun, denn man riskiert, dass man unschöne Flecken produziert, die dann von innen nach außen sichtbar werden. Zusätzlich muss man noch den Innenraum mit Folie schützen, damit der Nebel nicht den Innenraum verschmutzt. Kann man mit Mike Sanders auch den Motorraum behandeln? Ja, ich denke, die Frage ist ein bisschen scherzhaft gemeint, deshalb werde ich auch ein bisschen lustig antworten. Selbstverständlich, man kann auch den Auspuff von innen damit behandeln. Ja, jetzt aber Spaß beiseite, man soll damit natürlich nicht den Motor behandeln, aber die Bleche in dem Motorraum können damit schon behandelt werden. Ob es notwendig ist, muss jeder selbst entscheiden, aber die Möglichkeit besteht. Die betroffenen Bereiche kann man zum Beispiel gezielt mit einem Pinsel behandeln. Ja, das war die Ergänzung zu diesem Thema. Wenn dir das Video gefallen hat, dann werde ich mich freuen, wenn ich von dir den Daumen hoch bekomme. Ansonsten, wenn du der Meinung bist, dass ein Video zum Thema Seilfett auch interessant wäre, dann schreib mir das in die Kommentare. In diesem Sinne, bis zum nächsten Mal.